Das war viel zu wenig und das wisst ihr alle selber. Hallo, Moje, Jodedach, herzlich willkommen auf meinem kleinen, bescheidenen Kanal. Ich bin der Leo, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ja, liebe Freunde, ich hatte ja vor dem Spiel schon gesagt, ein Punkt wäre viel zu wenig und nun ja, auch eine Niederlage wäre dementsprechend eine absolute Vollkatastrophe gewesen. Letzten Endes ist es ein Punkt geworden, 2:2, aber an der Vollkatastrophe sind wir auch nur knapp vorbeigeschrammt. Wäre da Said El-Mala nicht gewesen. Und hier ist natürlich die Frage, wie geht es nun weiter? Ich selber hatte ja gesagt, von wegen, ja, wenn der Trainer noch weiter hier arbeiten möchte, dann muss gegen Heidenheim bzw. in Heidenheim gewonnen werden. Das ist heute nicht eingetreten, liebe Freunde. Und nun ja, das hier ist jetzt nicht unbedingt ein Plädoyer, ihn rauszuschmeißen, aber ich möchte einfach nur mal festhalten, dass das hier auf jeden Fall nichts Gutes verheißt, denn als nächstes kommen die Bayern. Eingangs möchte ich erwähnen, ich habe mir ein paar Notizen gemacht, während ich das Spiel hier auf dem Fernseher geguckt habe, weil so ist das leichter für mich, weil ich kann das alles hier im Kopf nicht abspeichern, weil es sind so ein paar Situationen, die eigentlich gut schildern, wie der Tag für uns verlaufen ist. Also gut, hier habe ich mir als erstes notiert schon wieder Umstellungen, Said El-Mala auf der Bank. Bei uns starten Kraus, Ache, Castro Montes, Simpson Pusey und Finn Schenten, der heute hier sein Debüt gefeiert hat. Und ja, auffällig war natürlich erstmal der ganze Schnee auf dem Rasen. Die Rasenheizung soll heute auf Hochtouren gelaufen sein, sagte zumindest der Kommentator. Aber im Nachhinein, ihr wisst ja, das Spiel wurde komplett durchgezogen. Mit einem roten Ball wurde dann diesmal gespielt und konnte gut über die Bühne gebracht werden. Mir ist direkt aufgefallen, Simpson Pusey versucht ein bisschen so in der Abwehr zu dirigieren und übers Spiel hinweg hat er sich auch immer mal wieder vorne mit eingeschaltet. Das heißt, es handelt sich schon mal um einen sehr mannschaftsdienlichen Spieler. Wie er sich insgesamt hier machen wird, werden die nächsten Wochen zeigen. In der Abwehr gab es auch entsprechend diese Umstellung, weil auch Dominik Heinz heute ausgefallen ist. Aber noch mal kurz ein paar Szenen im Spielverlauf. In der 11. Minute, Schenten legt schön auf für Kaminski. Dem wehrt Ramay zur Ecke ab. Die Aktion hat mir doch recht gut gefallen. Das ist halt so eine typische Finn Schenten-Aktion, die ich auch bei ihm schon in der U19 beobachtet habe. Ich denke mal, wenn er jetzt mal regelmäßig spielt und nicht ständig umgestellt wird, dann könnten wir jetzt ziemlich schöne Aktionen in nächster Zeit von ihm betrachten. Aber das hängt natürlich davon ab, ob Lukas Kwasniok nicht schon wieder irgendwie, sagen wir mal, Mathematik und Algebra aus seinen Taktiken und aus seinen Ausstellungen macht, weil so kommt es langsam rüber. Das nächste, was mir aufgefallen war in der 15. Spielminute, da ist mir ja gar nichts aufgefallen, das wisst ihr ja selber, was passiert ist. Das obligatorische Gegentor. Der Ball wird reingeflankt und per Seitfallzieher trifft die Nummer 17 von Heidenheim, Piringer. Also doch jetzt mal, habe ich mir doch mal notiert, wie die Spieler heißen, damit ihr ein bisschen mehr Details habt. Bis dahin hat Heidenheim zuvor viel Aufwand betrieben und das hat sich im Nachhinein gelohnt. Aber dann bereits in der 18. Spielminute fällt der Ausgleich durch Erik Martel. Eine Flanke durch Castro Montes wird dann per Kopfball von Erik Martel verwandelt. Also der Einsatz von Castro Montes hat sich bis hierhin ziemlich gelohnt. Und das ist auch zeitgleich das erste Saisontor für Erik Martel. Einer, der mir in dieser Saison deutlich weniger als in der letzten Saison gefällt. Ich weiß manchmal nicht, ob da auch der Vereinswechsel oder die ganze Umpositionierung eine Rolle spielt, beziehungsweise der nicht stattgefundene Vereinswechsel, wie auch die nicht stattgefundene Vertragsverlängerung. Das heißt, wir wissen bisher immer noch nicht, wie geht es nun weiter mit ihm, kriegen wir Geld, kriegen wir kein Geld. Naja, Winterpause ist zwar vorbei, aber das Transferfenster ist noch offen. In der 24. Spielminute habe ich mir dann entsprechend auch ein bisschen Sorgen um Castro Montes gemacht. Dorsch haut ihm den Ellenbogen ins Gesicht. Er lässt sich daraufhin behandeln, kann aber zum Glück weitermachen. Bis hierhin war er einer der stärksten Spieler. Und nicht nur bis hierhin, also das ist jetzt mal, um den Spoiler aufzuheben, er war heute einer unserer stärksten Spieler. Aber ob der gut im nächsten Spiel dann trotzdem spielen wird, naja, gucken wir mal, ob Herr Kwasniok wieder einen Furz quer sitzen hat und er wieder umstellt. Naja, ist immer unter einem Fragezeichen.
Und naja, 26. Spielminute. Schon wieder Gegentor nach einer Ecke. Also das kann doch wohl nicht wahr sein. Jedes Mal, wenn irgendeine Standardsituation, insbesondere eine Ecke stattfindet, kassieren wir ein Tor. Also Niehaus trifft durch eine Flipper-Aktion. Das Abwehrproblem eskaliert langsam. Das habe ich mir hier so entsprechend notiert. Also auch generell, seit gefühlt 5 Jahren kassieren wir in fast jedem Spiel ein Tor. Ich verstehe das einfach nicht. Haben die da hinten keinen Bock? Also generell über die letzten Jahre hinweg haben die keinen Bock, Abwehr zu spielen. Sind wir jetzt hier plötzlich Brasilianer geworden, wo die Abwehr einfach nur so dazu dient, um die 11 Spieler auf dem Feld voll zu machen. Ich verstehe es ehrlich gesagt nicht. Conte hätte in der 36. Spielminute beinahe durch seinen mutigen Einsatz getroffen. Er rutscht auf den Ball zu und knallt mit dem Kopf gegen den Pfosten. Da dachte ich mir, da habe ich mir auch notiert. Diese Abwehr. Halten wir fest an der Stelle, Simpson Pusey, beziehungsweise ich schreibe mir jetzt mal Simpson drauf und eigentlich marketingtechnisch hätte er die Gelegenheit nutzen sollen und nur Simpson sich aufs Trikot drucken lassen sollen. By the way. Also Simpson muss ich noch einspielen, habe ich hier notiert. Insbesondere auf seiner Position, aber er hilft, wo er kann, auch vorne. Und das muss man an der Stelle loben. Ja, schön mit Rückstand geht es dann in die Pause. Ja, ihr wisst ja alle, zur zweiten Halbzeit wurde Said El-Mala eingewechselt für Deniz Hüseyin und trifft daraufhin direkt in der 48. Spielminute. Er schießt den Ball vor dem 16er per Weitschutz ins Tor und somit war das sein 7. Saisontor. Ich kann den Jungen nicht genug loben. Er sorgt für die spielentscheidenden Szenen größtenteils. Also im Prinzip, wenn du sagst, ey, lass mal zum FC gehen, der FC ist geil und so weiter und so fort, ja momentan für fremde Zuschauer, die etwas neutraler sind und eine Karte erhalten, dann kommst du eigentlich momentan nur wegen Said El-Mala. Hand aufs Herz. Ist einfach so. Aktuell die größte Attraktion bei uns. Linton Meiner kommt dann in der 62. Spielminute für Shenton, der mir heute sehr gefallen hat. Hoffentlich sehen wir mehr von ihm. Hängt davon ab, ob hier wieder umgestellt wird. Auch sehr schade in der 63. Spielminute. Nach einer tollen Flanke von Erik Martel schafft es Ragnar Ache nicht, diesen Ball zu verwandeln. Ja, der Junge tut mir wirklich leid. Das halten wir mal an der Stelle fest. Der ist wirklich die ärmste Sau in dieser Saison. Keine Ahnung, leider immer noch wahrscheinlich eine unserer größten Enttäuschungen. Ja, anschließend zu viele Aktionen der Heidenheimer in unserem Strafraum. Sie kommen viel zu oft durch, das ist mir aufgefallen. Und dann ging in der 75. Spielminute Castro Montes und auch Thielmann, sie wurden ausgewechselt für Bülter und Lund. Das hat da jetzt aber auch keinen großen Einfluss mehr auf das Spiel, bis auf eine Torvorlage von Bülter, auf die wir später zu sprechen kommen. Castro Montes hat mir heute sehr gut gefallen. Ich dachte mir dann so in der 80. Spielminute noch ein weiteres Mal, ein Punkt ist viel zu wenig. Aber in Bezug auf uns als Mannschaft und als Verein, nicht auf Lukas Kwasniok, müsste man ihn zumindest mitnehmen. Dann dachte ich nochmal so, also das sind auch die Gedanken, die ich hier festhalte. In der 89. Spielminute dachte ich mir, das war's noch nicht für beide Mannschaften. Jemand wird heute gewinnen. Ich habe mich letzten Endes geirrt. Das wisst ihr selber, ihr kennt das Ergebnis. Denn es gab nochmal eine Aktion in der 90. Spielminute. Da schreibe ich, Ache kann einem leid tun, Bülter legt vor und Ache versucht in den Ball hineinzurutschen und ihn so im Tor zu verwandeln. Leider nicht geklappt. Er wird dann anschließend ausgewechselt für Nyang. Das ist auch gleichzeitig dann sein Bundesliga-Debüt. Ja, im Nachhinein ein 2:2. Und der Counter für den Klassenerhalt geht jetzt auf noch 23 Punkte. Was halten wir am Ende fest? Die Gegner, die mutmaßlich mit uns auf Augenhöhe sind, zuletzt zum Beispiel auch St. Pauli und jetzt Heidenheim, da spielen wir gerade mal unentschieden momentan. Wir haben einen Abwärtstrend und jetzt kommen die Bayern. Glaubt ihr wirklich, dass wir dafür eine Überraschung sorgen werden? Wisst ihr, das Problem ist nicht das 2:2. Das Problem ist, dass wir dieses 2:2 schon wieder gebraucht haben. Wir haben es schon wieder gebraucht, weil wir schon wieder in Rückstand geraten sind, weil wir einfach das Spiel nicht machen. Wir sind nicht spielbestimmend.
Wir haben Phasen, wo wir das Spiel mal zwischendurch kontrollieren. Aber im Nachhinein, wir sind nicht die spielbestimmende Mannschaft. Wir reagieren nur und das schon seit einigen Spielen. Ja, wie schon gesagt, ich bin nicht in der Position, mich für irgendeinen Trainerwechsel stark zu machen. Aber als Fan sage ich glaube nicht mehr, dass es vermeidbar ist. Gegen Bayern verlieren wir 100%. Und ich hatte heute auch wirklich das Gefühl, auch an der Art und Weise, wie Lukas Kwasniok seine Coaching-Zone entlang spaziert ist, dass er irgendwie den Bezug zur Mannschaft verloren hat oder die Mannschaft den Bezug zu ihm. Dass sie nicht das umsetzen können, was er sich vorstellt. Was auch immer er sich da vorstellt, weil in jedem Spiel stellt er sich ja was anderes vor. Wie gesagt, er macht aus Fußball Algebra. Das ist wirklich jedes Mal nach dem Motto, das und das lief falsch im letzten Spiel und das lief richtig. Jetzt versuchen wir das alles zu kombinieren. Das ist aber im Nachhinein wahrscheinlich ein bisschen zu kompliziert. Ich glaube doch, jetzt im Nachhinein, eine Mannschaft muss sich jetzt mal langsam hier einspielen. Wir brauchen wirklich endlich mal einen richtigen Kern der Mannschaft. Und ob Lukas Kwasniok bereit ist, das einzusehen, ja, darüber ist ein großes Fragezeichen. Das stelle ich in Frage. Und auch ihn an der Stelle. Wir werden gegen Bayern verlieren. Ich persönlich würde mich jetzt nicht wundern, wenn in Kürze eine Sonderfolge aufgenommen werden müsste, wegen seiner Entlassung. Wie gesagt, das ist jetzt nicht unbedingt, um sich für die Entlassung stark zu machen, zu sagen, boah, jagt ihn zum Teufel oder ähnliches. Es ist eher mehr, es würde mich an der Stelle nicht mehr wundern. Weil wir haben einfach seit Hamburg nicht mehr gewonnen. Ja, ich weiß, die Tabelle sagt was anderes, die Tabelle sagt etwas deutlich Optimistisches. Andere Mannschaften konnten aufgrund von Spielabsagen dann im Nachhinein nicht die Punkte sammeln, um ein Polster auf uns aufzubauen. Das sind unter anderem St. Pauli. Bremen konnte auch nicht spielen. Die sind ja auch jetzt nicht allzu weit entfernt von uns. Das ist auch jetzt irgendwie unklar, wann sie dann ihre Spiele nachholen. Ja, okay, man muss jeden Punkt mitnehmen. Aber das waren Gegner auf Augenhöhe. Oder was heißt ja auf Augenhöhe? Unsere Kragenweite als jemand, der auf jeden Fall um den Klassenerhalt kämpft. Und ich weiß nicht, Überraschungssiege gegen stärkere Mannschaften, das kannst du nicht einfach so einplanen. Ja, wie gesagt, ich glaube persönlich, dass es nichts Langfristiges mehr sein wird mit Kwasniok. Aber was auch immer geschieht, ich hoffe, dass wir trotzdem noch für die Zukunft noch genug Punkte sammeln. Weil ansonsten rutscht das schneller unten rein, als dir lieb ist. Ja, jeder Punkt muss mitgenommen werden. Aber am Ende fehlen die Punkte trotzdem, wenn es da eng wird. Und wenn dann die Unruhe reinkommt. Und die kommt langsam rein. Man merkt es. Man merkt es definitiv. Auch hier, das zum Beispiel, das habe ich ja gar nicht erwähnt, dass Luca Waldschmidt heute nicht spielen durfte. Das spricht weder für Waldschmidt noch für Kwasniok. Einfach auch, weil es so an die Öffentlichkeit herangetragen wurde. Ja, Waldschmidt ist auf jeden Fall ein ganz großer Problemfall. Dieser Junge regt mich richtig auf. Jedes Mal, wenn ich denke, alles klar, man kann mit ihm leben. Der hat ja doch noch irgendwelche guten Attribute. Dann bringt er solche Dinger. Das ist auch wirklich ein mental schwer einzuschätzender Spieler, der auf Dauer dem Verein nicht mehr weiterhilft. Ob er jetzt dem Trainer weiterhilft oder nicht, das sei mal dahingestellt. Ja, deswegen, am Ende schließe ich mal die Folge mit den Worten ab. Es wird mich nicht wundern, wenn in den kommenden Tagen oder in den kommenden 2 Wochen sich etwas auf der Trainerposition tut. Ich wäre nicht überrascht, weil die Konstanz, die ist jetzt raus. Und die Unsicherheit, die verbreiten nicht Leute wie ich, die verbreiten auch nicht die Leute in der Presse. Die Unsicherheit, muss man letzten Endes sagen, die verbreitet Kwasniok selber. Mit diesen ständigen Umstellen. Mit diesen ständigen in Unruhe reinbringen. Und natürlich auch diese Spieler selber, die seit Jahren eigentlich ein absolutes Traumleben führen. Regelmäßig frei. Kaum ein Team hat so regelmäßig frei wie der FC, als ob wir hier regelmäßig DFB-Pokal wie auch Champions League oder Conference League spielen würden. Und trotzdem dann im Nachhinein wirken sie so unausgeruht. Ja, das hat nicht gereicht, liebe Freunde. Das hat nicht gereicht. Und die Quittung, die kassieren wir am Mittwoch. Seid euch dessen bewusst. Trotzdem könnt ihr gerne
an dem Community-Spiel wieder teilnehmen. Das heißt, ihr könnt wieder gegen mich tippen. Es wird auf jeden Fall spätestens Montag dann wieder als Community-Post so eine Art Umfrage in die Wege geleitet. Das nennt man auch entweder Community-Post oder Beitrag. Das seht ihr alles, wenn ihr die Glocke aktiviert und natürlich auch vielleicht so nett seid zu abonnieren, wenn ihr irgendwie regelmäßige Zuschauer seid und immer mal wieder hier vorbeischaut. Das würde mir sehr weiterhelfen. Aber wie gesagt, wenn ihr wissen wollt, ob ich einen Beitrag gepostet habe, Glocke aktivieren, dann könnt ihr nämlich abstimmen, auf was wir denn tippen. Per Münzwurf. Ob wir meinen Tipp nehmen oder euren Tipp. Die Regeln werden dann auch innerhalb des Videos nochmal erläutert. Ja, das war's jetzt erstmal. Ich bedanke mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank fürs Zusehen und ich sag mal an der Stelle auf Wiedersehen. Denn wir wollen uns doch wiedersehen. Unser kosmischer Held, der gute Kosmos, das Beste der Welt. Trikots total, zusammen bis sie alt.